Hier ist es hübsch, hier kann ich ruhig träumen, hier bin ich Mensch und nicht nur Zivilist. Hier darf ich links gehen, unter grünen Bäumen, sagt keine Tafel, was verboten ist. Ein dicker Kullerball liegt auf dem Rasen, ein Vogel zupft an einem hellen Blatt, ein kleiner Junge gräbt sich in der Nase und freut sich, wenn er was gefunden hat. Es prüfen vier Amerikanerinnen, ob Kuh auch recht hat und hier Bäume stehen. Paris von außen und Paris von innen, sie sehen nichts und müssen alles sehen. Die Kinder lärmen auf den bunten Steinen, die Sonne scheint und glitzert auf ein Haus. Ich sitze still und lasse mich bescheinen und ruf von meinem Vaterlande aus. Erich Kästner, sachliche Romanze. Als sie einander 8 Jahre kannten, und man darf sagen, sie kannten sich gut, kam ihre Liebe plötzlich abhanden. Wie anderen Leuten ein Stock oder Hut. Sie waren traurig, betrugen sich heiter, versuchten Küsse, als ob nichts sei, und sahen sich an und wussten nicht weiter. Da weinte sie schließlich, und er stand dabei. Vom Fenster aus konnte man Schiffen winken. Er sagte, es wäre schon 4:15 und Zeit, irgendwo Kaffee zu trinken. Nebenan übte ein Mensch Klavier. Sie gingen ins kleinste Café am Ort und rührten in ihren Tassen. Am Abend saßen sie immer noch dort. Sie saßen allein und sie sprachen kein Wort und konnten es einfach nicht fassen. Rainer Maria Rilke, Schlussstück. Der Tod ist groß. Wir sind die seinen lachenden Munds. Wenn wir uns mitten im Leben meinen, wagt er zu weinen mitten in uns. Eduard Mörike, Schön Rotraut. Wie heißt König Ringgangs Töchterlein? Rotraut, Schön Rotraut. Was tut sie denn den ganzen Tag, da sie wohl nicht spinnen und nähen mag? Tut Fischen und Jagen. Oh, dass ich doch ein Jäger wär. Fischen und Jagen freute mich sehr. Ah, schweig stille, mein Herze.
Und über eine kleine Weil Rotraud, schön Rotraud, so dient der Knab auf Ringgangs Schloss in Jägertracht und hat ein Ross mit Rotraud zu jagen. Oh, dass ich doch ein Königssohn wär! Rotraud, schön Rotraud, lieb ich so sehr. Schweig stille, mein Herze! Einstmals sie ruhten am Eichenbaum. Da lacht schön Rotraud. Was siehst mich an so wunniglich? Wenn du das Herz hast, küsse mich. Ach, erschrak der Knabe. Doch denket er, mir ist's vergund und küsset schön Rotraud auf den Mund. Oh, schweig stille, mein Herze. Darauf sie ritten schweigend heim. Rotraud, schön Rotraud. Es jauchzt der Knab in seinem Sinn. Und würdest du heute Kaiserin, mich soll's nicht kränken. Ihr tausend Blätter im Walde wisst, ich hab schön Rotrauds Mund geküsst. Schweig stille, mein Herze. Johann Wolfgang von Goethe, Selige Sehnsucht. Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet. Das Lebendige will ich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. In der Liebesnächte Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, überfällt dich fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternisbeschattung, und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt, und zuletzt des Lichts begierig bist du Schmetterling verbrannt. Und solang du das nicht hast, dieses Stirb und Werde, bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Eduard Mörike, Septembermorgen. Im Nebel ruhet noch die Welt, noch träumen Wald und Wiesen. Bald siehst du, wenn der Schleier fällt, den blauen Himmel unverstellt, herbstkräftig die gedämpfte Welt in warmem Golde fließen. Otto Julius Bierbaum, Traum durch die Dämmerung. Weite Wiesen im Dämmergrau, die Sonne verglomm, die Sterne ziehn, nun geh ich zu der schönsten Frau weit über Wiesen im Dämmergrau, tief in den Busch von Jasmin, durch Dämmergrau in der Liebe Land. Ich gehe nicht schnell, ich eile nicht, mich zieht ein weiches, samtenes Band durchs Dämmergrau in der Liebe Land, in ein blaues, mildes Licht. August von Platen, Tristan. Wer die Schönheit angeschaut mit Augen, ist dem Tode schon anheimgegeben, wird für keinen Dienst auf Erden taugen, und doch wird er vor dem Tode beben, wer die Schönheit angeschaut mit Augen. Ewig währt für ihn der Schmerz der Liebe, denn ein Tor nur kann auf Erden hoffen zu genügen einem solchen Triebe.
Wen der Pfeil des Schönen je getroffen, ewig währt für ihn der Schmerz der Liebe. Ach, er möchte wie ein Quell versiechen, jedem Hauch der Luft ein Gift entsaugen und den Tod aus jeder Blume riechen, wer die Schönheit angeschaut mit Augen. Ach, er möchte wie ein Quell versiechen.